W roku 2022 tytuł siódmego księcia von Pless otrzymał Peter von Hochberg. Jego pradziadek, kompozytor Hans Heinrich XIV Bolko von Hochberg, był młodszym bratem księcia pszczyńskiego Hansa Heinricha XI Hochberga von Pless. Przy okazji wizyty księcia Petera w Pszczynie w grudniu 2024 roku, w trakcie której uczestniczył w koncercie świątecznym zorganizowanym przez Muzeum Zamkowe, mieliśmy okazję z nim porozmawiać. Opowiedział nam o swoim pierwszym przyjeździe do zamku i późniejszych wizytach składanych z żoną oraz dziećmi. Podzielił się także wspomnieniami z dzieciństwa i opisał, jak dziś spędza świąteczny czas w gronie rodzinnym, zdradzając przy tym, co gości na jego stole. Odniósł się również do roli, jaką przyjacielskie relacje i współpraca z muzeum odgrywają w jego życiu. Naja, zunächst einmal ist es natürlich einfach schön, auf den Spuren der Vorfahren zu wandeln und eben auch hier in diesem Schloss zu sein, in dem mein Urgroßvater Bolko ja aufgewachsen ist als Kind. Und das ist immer wieder ein schönes Ereignis. Aber ich bin ja nicht zum ersten Mal hier. Ich bin schon vor 30 Jahren noch mit meinem Vorgänger Fürst Bolko hier gewesen. Und wir sind über diese 30 Jahre sehr, sehr oft hierher gekommen. Ich auch immer mit meiner Frau, später mit unseren Kindern, mit unseren Söhnen Bolko und Albrecht. Ich glaube, wir waren 1990 das erste Mal hier oder 91. Damals war dieses Thema, dass wir die Schlossglocke gestiftet haben. Und das war so das erste Ereignis, wo ich hergekommen bin und wo wir uns dann in das alte Gästebuch eintragen durften, was ja hier schon seit Generationen ausliegt. Wir müssten mal da reingucken, dann würden wir genau sehen, wann das gewesen ist. Leider ist meine Frau diesmal nicht dabei, die muss in ihrer Praxis arbeiten, weil das jetzt die Saison für Grippen und Erkältungen ist und sie ist ja Hals-, Nasen-, Ohrenärztin. Aber ich habe mich wieder gefreut, hier zu sein. Es ist wieder eine tolle Stimmung und das Schöne ist, es wird jedes Mal noch schöner. Heute Morgen waren wir auf der Baustelle in Promnitz und da ist wieder was im Gange. Dieses ganze Jagdhaus strahlt wahrscheinlich in einem Jahr in vollkommen neuen Glanze und auch dieses Schloss entwickelt sich immer weiter und deswegen bin ich gerne hier. Es ist einfach jedes Mal eine Rückkehr an die Wurzeln der Familie und ich muss sagen, für mich, meine Frau und auch zunehmend für unsere Kinder ist das eine zweite Heimat hier geworden. Deswegen sind wir gerne hier. Na, ich sag mal, das war damals eine andere Zeit. Ja? Es entwickelte sich ja erst eine ungezwungene Koexistenz zwischen unseren beiden Ländern und zwischen unseren beiden Bevölkerungen. Und es war irgendwo am Anfang, hat man sich noch so ein bisschen beschnuppert und war etwas vorsichtiger. Und dann wurde es eigentlich immer freundlicher und immer enger. Und heute sind wir einfach Freunde und das macht es so schön, hierher zu kommen. Wir haben mittlerweile wirklich viele Freunde hier in Pless und Umgebung und auch in Waubsche, in Waldenburg und in Xiorge, also Fürstenstein, haben wir viele Freunde. Und das ist einfach eine schöne Dimension im Leben. Also wir feiern Weihnachten ganz ähnlich, nur nicht im Schloss. Wir treffen uns, die Kinder oder mittlerweile unsere Jungs, unsere Männer mittlerweile, kommen nach Hause. Und dieses Jahr werden wir das schöne Ereignis haben, dass unser Albrecht eben auch seine frisch angetraute Frau Stefanie mitbringt. Und wir feiern eben Weihnachten komplett zusammen. Man trifft sich am 23., spätestens am 24. Dezember morgens und dann feiert man die 3 Weihnachtsfeiertage durch. Was ist mir besonders in Erinnerung geblieben aus meiner eigenen Kindheit? Ich weiß, dass Weihnachten für uns was ganz Großes war. Wir waren total aufgeregt und nervös und unsere Eltern hatten alle Mühe, uns 4 Jungen, die wir waren, irgendwie ruhig zu halten bis zur Bescherung. Und das war dann das Programm, dass mein Vater uns mit im Auto mitnahm und einen Karpfen kaufen fuhr. Da war schon mal der Vormittag gemanagt und danach wurden wir irgendwie mit Gesellschaftsspielen und später, als es Fernsehen gab, mit Fernsehprogrammen ruhig gestellt, bis dann eben schließlich die Bescherung kam. Das war immer so diese völlig gespannte, überspannte Zeit, bis eben die Bescherung endlich losging. Und das waren schöne Erinnerungen. Die Weihnachtszeit ist ja so wie Ostern eigentlich die einzige Zeit in unseren Kulturen, wo es zu einem Stillstand kommt, wo wirklich die Geschäfte zu sind, Business ein Ende hat und man endlich mal Ruhe hat. Ich bin früher geschäftlich sehr viel unterwegs gewesen in der ganzen Welt, aber Weihnachten war immer frei. Da gab es keinen Geschäftspartner oder Klienten, der einen irgendwie plötzlich forderte. Ja, man war einfach frei. Das ist immer schön gewesen und so feiern wir Weihnachten auch heute noch. Wir kommen zusammen und sind einfach in der Familie
dabei. Und das ist eigentlich das einzige Datum, wo das im Jahr passiert. Ostern ist oft auch so, dass andere Menschen dann nicht dabei, also Familienmitglieder nicht dabei sind. Aber Weihnachten sind wir zusammen. Der Weihnachtsbaum. Also es ist eine echte Tanne, eine Douglasie ist es, ja. Und in unserem Haus in den Bergen ist der Raum 8 Meter hoch. Also da muss man ja schon einen hohen Baum hinstellen. Ja? Der Baum hat 4,5 Meter Höhe. Das Problem bei so einem hohen Baum ist, man kommt oben nicht mehr dran. Auch mit einer Leiter kommt man nicht dran, weil die Auslage so stark ist. Ja? Also ist der Trick, der Baum wird schräg hingestellt. Ich schmücke das obere Drittel im Liegen quasi und dann wird der ganz langsam hingestellt und dann wird der Rest geschmückt. Da fällt auch schon mal was runter, dann, wenn man dann den Baum so hinstellt. Das ist eine Herausforderung jedes Jahr, diesen hohen Baum A zu bekommen und B dann dahin zu stellen und zu schmücken. Also als unsere Kinder noch kleiner waren, haben wir das natürlich um 16 oder 17 Uhr gemacht. Länger hielten die nicht durch. Ja. Aber heute ist man da entspannter. Es ist meistens so, dass wir so gegen 18 Uhr essen. Wir kochen selber. Ja, also das machen wir alles selber, was wir auch wichtig finden, dass man schon das als Familienereignis macht. Und danach gibt es dann, ich weiß nicht, um 20 Uhr oder 20:30 Uhr gibt es dann die Bescherung. Ich habe vorher das Weihnachtszimmer, ich schmücke das Weihnachtszimmer und ich dekoriere auch die Geschenke. Da darf keiner rein, das ist also die Aufgabe vom Boss. Ja. Und dann klingel ich ein Glöckchen, dann kommen die alle rein, der Weihnachtsbaum brennt. Wir haben echte Kerzen am Heiligen Abend, am Weihnachtsbaum. Dann wird alles andere abgedunkelt und dann lese ich erstmal aus der Bibel die Weihnachtsgeschichte vor. Dann wird gesungen und dann wird beschert. Und danach, meistens ist das so um 10, halb 11, gehen wir dann in die Weihnachtsmesse. Wir feiern ja, seitdem wir ein Haus in den Bergen haben, in Tirol unser Weihnachten. Ja? Und das ist eben sehr schön, weil da liegt Schnee. Wir haben eine Tradition, die wir über Jahre gepflegt haben, dass der Bruder meiner Frau mit dem Plässhorn sich vor die Tür stellt und dann in dieses verschneite Tal rein, Stille Nacht, Heilige Nacht auf dem Plässhorn spielt. Das ist ein besonders schönes Erlebnis und ich hoffe, dass wir das dieses Jahr auch wieder haben werden. Also es gibt 3 Gänge. Es gibt einen Nachtisch, klar. Es gibt eine Hauptspeise, das ist Wild. Wir haben sehr viel Wildbrett aus unserem Revier. Und da macht meine Frau ein Filet vom Hirschen. Und das gibt es mit Preiselbeeren und Kartoffeln und so weiter. Und die Vorspeise ist eine Foie Gras, eine Gänsestopfleber, ja? Eine Terrine aus Gänsestopfleber. Die mache ich, das ist meine Aufgabe. Also das Rezept ist ganz einfach. Alle Leute sagen immer, das ist aber sehr schwierig zu machen. Ist es gar nicht. Man kauft sich eine Gänseleber, frisch. Die muss entnervt sein, das ist ganz wichtig. Aber die kriegt man hier in Polen bestimmt auch, weil die kommen sehr oft aus Polen, diese Gänselebern. Und die bringt man so ein bisschen in Form und dann wälzt man die in Salz. So ein bisschen, am besten so dieses körnige Meersalz. Ja? Und dann legt man die in ein Gefäß, was größer, aber nicht zu groß ist und bedeckt die komplett mit Portwein. Und das lässt man 24 Stunden stehen, fertig. Das ist die beste Foie Gras, die man haben kann. Kein Restaurant bietet das so gut. Muss man aber auch in ein paar Tagen essen, weil die ist ja völlig roh letztlich und überhaupt nicht gekocht. Aber es ist köstlich. Woher habe ich das Rezept? Von einem guten Freund, bei dem wir mal eingeladen waren. Und da dachte ich, diese Foie Gras ist so unglaublich gut. Wo hast du das her? Da hat er mir das Rezept verraten. Ich gebe es gerne so weiter. Ja, ich sehe das als ein Weiterführen dessen, was wir jetzt machen, was mein Vorgänger Bolko gemacht hat und was ich jetzt mache. Mit dem Schloss zusammen hier in der Atmosphäre zu arbeiten. Die Artefakte, die Einrichtung, das ist ja alles da. Ja? Aber eben damit beizutragen. Und außerdem sich in der Stadt zu engagieren. Und ich sehe eine wichtige Aufgabe für mich auch darin, jetzt schon meinen Nachfolger, unseren Sohn Bolko, mit in diese Geschichten reinzuziehen und ihn darauf vorzubereiten. Und der hat da Spaß dran, ja? Der macht das auch gerne, denn in ein paar Jahrzehnten bin ich auch nicht mehr da und dann ist der Nächste hier. Und wir hoffen ja, dass das jetzt nicht nur eine Episode war, sondern dass wir irgendwie als Familie mit Pschinna und mit dem Schloss und dem Schlossmuseum eine weitere Geschichte gemeinsam haben.